Moin Leute und herzlich willkommen in einer neuen Folge. Wir drehen heute eine AKF im Mais. Der Mais hat sich gut entwickelt. Wir haben heute den 2. Juli. Ich habe den gestern schon mal in der Insta-Story gezeigt. Die haben wir am letzten Tag gelegt. Und was für ein großer Unterschied das dieses Jahr ist zu der eine Woche früher legen, der die komplette Temperatursumme mitgenommen hat. Also den haben wir gestern gezeigt. Kann ich ja sonst mal einen ganz kurzen Ausschnitt einblenden. Der ist um die 2 Meter, 2,50 Meter der erstgelegte. Naja, und hier, ja, würde ich sagen, der erste kommt jetzt an die 1,80 Meter, oder? Wenn wir uns den Oleander hier mal angucken. Oder 1,85 sogar, ne? Ich bin 1,85, wenn ich mich hier so mal reinstellen würde. Also der ist schon ein bisschen größer, hat sich alles gut entwickelt. Aber was ich dieses Jahr auf jeden Fall mal zeigen wollte, ist so ein bisschen die Jugendentwicklung. Das habe ich in den letzten AKFs in den letzten Jahren immer nicht geschafft, war ein bisschen viel Stress. Aber man sieht aktuell Unterschiede. Und ich würde mal sagen, die großen Unterschiede, lassen uns da mal zusammen beleuchten. Wir haben ja hier eine frühe Sorte hier, mit der Seite fangen wir an, mit einem 200er, hier der 220. Aber hier fällt zum Beispiel auf der Oleander, der ist da wirklich deutlich besser in der Jugendentwicklung. Ich glaube, das sieht man auch wirklich schön zu der Kamera. Ist das auch das, was ihr so festgestellt habt über die Jahre? Oleander ist natürlich jetzt für uns auch eine sehr neue Sorte, aber ich habe mir zahlreiche Versuche angeguckt, auch in diesem Jahr. Und da ist zum Beispiel aufgefallen, dass der Oleander eine sehr, sehr schnelle Jugendentwicklung hat. Und das ist ja auch gerade in unseren doch etwas kühleren Regionen hier oben im Norden sehr wichtig. Genau. Dieses Jahr ist natürlich die Jugendentwicklung wirklich auch doll gefragt. Also es gibt ja viele Standorte in Deutschland, die haben jetzt nicht diese 30 Grad mitnehmen können. Die hatten diese Feuchtigkeit erst, bis die mal auf die Felder kamen. Dann war es ja Mitte Mai und dann haben sie ja wirklich fast einen Monat so ein bisschen kühles Wachstum mitgenommen. Und ich glaube, da ist dieses Jahr ein großer Unterschied, oder? Das sehen wir ja teilweise auch an einigen Beständen. Also es sind Bestände, die sind deutlich zurück. Auch im Zweitfruchtmais, die jetzt irgendwo kniehoch sind, 50, 60 Zentimeter Wuchslänge haben. Das ist natürlich ein deutlicher Unterschied hier jetzt zu deinen Beständen. Genau. Und bei mir ist es ja so, mit Strip-Till muss man vielleicht noch einen Tick mehr auf die Jugendentwicklung achten, weil der Boden ist ja eigentlich nicht so schnell erwärmbar oder erwärmt sich ja nicht so schnell gegenüber zum Beispiel einem geflügten oder einem gegrubberten. Und ich glaube vielleicht, weiß ich nicht, aber dieses Jahr kristallisiert sich die Jugendentwicklung überall krass raus, ja? Auf jeden Fall, ja. Das ist genau. Gut zu sehen. Weil wenn wir hier nämlich weitergehen, ja, für den Satz noch fort, ich wollte dich nicht unterbrechen. Wichtig ist, sage ich mal, auch bei der Jugendentwicklung dieses 2- bis 8-Blatt-Stadium, da werden eben halt auch die Anlagen für Blätter, Kolben und Fahne optimiert. Und da sollte der Mais natürlich Wärme haben und Nährstoffe zur Verfügung. Absolut, absolut. Da ist richtig Ertrag, was da sozusagen zusammenkommt in dem Zeitraum. Mag man gar nicht denken so früh, ja? 6 bis 8, da ist er ja gerade mal so groß und da ist einer der wichtigsten Ertragskomponente wird dann gebildet. Hier haben wir den, wie heißt der? Cody Time heißt Cody Time. Das ist ein bisschen schwierig. Ich habe erst was mit Gott gelesen, aber mit Gott steckt da gar nicht drin. Ne? Göttliche Erträge kannst du sagen. Nein, Spaß beiseite. Also Cody Time ist eine Sorte, die wir schon wirklich sehr, sehr lange im Vertrieb haben. Hat französische Genetik. Es ist eine Sorte, die sehr zahnmaislastig ist, aber unheimlich trockentolerant und ja, wie gesagt, sehr gute Qualitäten auch mitbringt und daher über Jahre auch eine unserer meistverkauften Sorten ist in Deutschland. Bei dem sieht man auf jeden Fall, so sortencharakteristisch ist diese Streifung, ja? Ja, das ist ganz typisch für die Sorte. Das ist jetzt kein Nährstoffmangel, sondern das ist wirklich sortencharakteristisch, diese Streifenbildung. Auch dieses Jahr wirklich schön große Blätter. Ich habe das gerade schon angesprochen. Mir ist aufgefallen bei Strip-Till jedes Jahr sehr, sehr große Blätter. Und hier haben wir nochmal einen richtig guten Unterschied. Frühjahrsentwicklung. Den Kreativ habe ich auch im Anbau und direkt daneben der Amello. Und genau so sieht die Grenze auch auf dem Acker bei mir aktuell aus. Ich habe einen Schlag, da stehen die so 6 Reihen zu 6 Reihen immer nebeneinander. Und dann sieht das fast so aus, na, was hast du denn da falsch gemacht? Aber dann, wenn man so ein bisschen auf den Anbau guckt, ja, ich habe das natürlich direkt nebeneinander, die Sorten gestellt und das ist ein interessanter Unterschied. Genau, das kommt einfach auch daher, der Kreativ ist zum Beispiel ein sehr zahnmaislastig von der Genetik her. Zahnmaise sind von der Jugendentwicklung immer die deutlich langsameren, deswegen kombiniert man sie sehr gerne mit Dentmeisen oder nicht mit Dentmeisen, mit Flintmeisen. Und diese Kombination heißt nachher Zwischentyp oder Mischtyp. Mhm. Und da kombiniert man, sage ich mal, die hohen Erträge oder die hohen Ertragserwartungen aus dem Zahnmais mit der guten Jugendentwicklung aus dem Flintmais. Ja. Genau. Und Amello sieht man, der ist zum Beispiel sehr flintlastig, auch ein Teil Dent mit drinne. Aber er hat natürlich dadurch eine sehr, sehr hohe oder schnelle Jugendentwicklung. Und das sieht man auch bei mir auf den Feldern. Ich habe den ja über 100 Hektar und der schießt ja los. Das ist ja brachial. Also ich will fast behaupten, der Erstgelegte, die ersten Pflanzen auf wirklich geschützte Hecke, viel Sonne, Wasser, der schafft gerade aktuell die 3 Meter. Also das ist wirklich ungelogen, Leute. Das ist der Wahnsinn, wenn wir hier mal reingehen. Gut, der ist hier auf dem Sortenversuch nicht viel größer als der Oleander.
Ich würde mal sagen, vielleicht noch so 20 cm größer. Aber der geht richtig voran. Muss aber nichts heißen anfangs. Denn der Kreativ kann natürlich im Sommer raus, am Kolben, natürlich das noch wieder gut machen, weil er hier im Vorfeld losgeschossen ist, oder? So sieht's aus, ja. Genau, gehen wir ein bisschen weiter. Hier kommen ja die späteren und meistens bei den späteren ist es ja so, ja, die Jugendentwicklung ist da auch ein bisschen verzögert, oder? Ja, je später die Sorten sind, umso langsamer sind die meistens, sage ich mal, auch in der Jugend. Man sieht es ja auch ganz deutlich, dass das so ein bisschen Stück weit eben runtergeht. Wir haben natürlich hier eine Fahrgasse genau jetzt hier drin, deswegen das täuscht ein bisschen. Aber man sieht das schon wirklich. Der Spinetto steht noch ein bisschen besser da, würde ich fast sagen. Der ist ein bisschen Spektro. Und der Jam, obwohl der Jam geht eigentlich auch mit einem 280er im Silo. Aber auch wieder, wie gesagt, mit der interessanten Reifespreiz im Prinzip. Er ist natürlich sicherlich Silo 280, aber am Korn mit einer 250. Das heißt, wir haben eine frühe Kolbenabreife und haben nachher auch einen schönen Green-Charakter nach hinten raus. Das heißt, sichere oder gute, hochqualitative Silagen. Ja. Was ich zum Beispiel festgestellt habe über die letzten Jahre bei dieser Reifezahl, also ich baue ja meistens um die 250 an, aber auch manchmal 280, dass die 280er eher so an der Kolbenbildung gehen, wenn bei uns mal wieder das Wasser kommt. Also die frühen sind meistens genau in der Zeit Kolbenbildung, so Mitte August würde ich fast sagen. Anfang, Mitte August, da fehlt meistens das Wasser und Ende August kommt es dann so ein bisschen mehr und die haben dann manchmal in manchen Jahren doch deutlich besser performt am Kolben. Ja, das ist schon so, ne? Also ich meine, die Namenfäden kommen halt einfach später dann auch bei den späteren Sorten und nehmen natürlich dann teilweise die Niederschläge, die später sind, natürlich deutlich besser mit, ne? Ja. Wir haben jetzt leider keinen Spaten. Ich habe meinen Spaten vergessen. Ich vermute, du hast auch keinen im Kofferraum. Ich habe jetzt auch leider keinen im Kofferraum. Ja, genau. Ich habe meinen nämlich gestern auspacken müssen. Mutti war wieder am Start, bei mir im Garten. Aber was wir jetzt hier wirklich schön sehen, ist, wie schön doch im Strip-Till so ein bisschen dieses Reststroh da liegt, ne? Was auch einfach einen schönen erosionsmindernden Effekt hat. Weil wir haben ja nun auch mehrfach Starkregen hier gehabt in der Region. Mit 20 Liter in 10 Minuten und sowas. Aber man sieht hier überhaupt keine Effekte von Erosion. Und das ist im Prinzip einer der Riesenvorteile beim Strip-Till, dass wir den Boden noch wirklich da lassen, wo es ist. Ne? Und dass wir jetzt hier wirklich da oben drauf noch das Stroh haben, was auch ein bisschen den Regenwurm jetzt hier ein bisschen voranbringt die nächsten Tage. Jetzt ist hier ein Punkt, den ich gerade noch angesprochen habe, wo ich ja der Meinung bin, wir haben größere Blätter im Strip-Till. Habe ich ja gerade gesagt, schräg gegenüber steht am selben Tag gelegt der Flugmais von einem Nachbarbetrieb. Da fahren wir jetzt mal hin, da ziehen wir mal jetzt eine Pflanze raus und die legen wir mal nebeneinander und gucken uns das mal an. Das machen wir. So, jetzt fängt das natürlich an zu regnen, ganz klar. Was man sagen muss, der steht auch wirklich gut da. Und wir hatten dieses Jahr auch wirklich ausreichend Wasser. Aber wenn man hier in den Rhein kommt, dann sieht das schon von der Struktur ganz anders aus. Du siehst, guck mal zum Beispiel hier, wie das Wasser tatsächlich hier geflossen ist. Siehst du das? Ja. Mit dem Sand und mit der Erde zusammen. Wir nehmen jetzt hier einfach mal eine raus. Guck mal hier, das ist eine hohe, dass das nicht wieder einer heißt, wir vergleichen unfair. So, die nehmen wir mal mit zum Weg. Und dann holen wir mal bei mir auch eine raus. Ich habe gestern, übrigens kann man heute Abend, am Dienstagabend kann man das sehen, haben wir ausgegraben die Wurzel. So, aber ich glaube, wir könnten einen Wurzelunterschied sehen. So, bisschen kleiner ist er hier an der Ecke, ist aber egal. Naja, der zählt nicht, das ist ein bestockter. Das ist egal, wir nehmen den mit. Nimm ihn mit. So. Ich meine, richtig müsste man das natürlich im Bestand vergleichen. Ist auch mal schwierig, so einen kleinen Vergleich zu machen. Aber und dann müsste man natürlich eigentlich auch gucken, dass man im Bestand guckt, wo man den Strip trifft. Ja. Hier am Vorgewende haben wir den auf Garantie nicht richtig getroffen. Aber was wir schon mal für Unterschiede haben, wir haben, glaube ich, mehr Feinwurzeln. Das sieht man, glaube ich, ne? Ja, mehr Feinwurzeln und ich glaube, auch diese Luftwurzeln oben sind viel stärker. Ja, das stimmt schon. Und wenn wir den jetzt mal hier abbrechen, ich habe gedacht, ich habe viel kleineren. Aber sieht man den Unterschied vom Stiel? Ja, man sieht auf jeden Fall, dass der Strip-Till leicht stärker ist vom Durchmesser, ne? Ja, hier dicker, ne? Ja. Genau.
Wenn wir jetzt mal hier, warte mal, wie viel ist denn das? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Siehst du den Unterschied? Ja. Ich meine, das kann jetzt auch sortenbedingt sein. Aber das ist tatsächlich mir über die Jahre aufgefallen, dass Striptil deutlich breitere Blätter hat. Das würde tatsächlich auch ein bisschen für die Ammoniumernährung sprechen. Ammoniumernährung hat meistens einen größeren Blattapparat, ein bisschen größere Blätter und eine höhere Chlorophylldichte. Was natürlich schwierig mit dem Auge zu erkennen ist, ne? Aber ansonsten, aber was hast du gesagt? Rein optisch hätte ich gesagt, meine ist kleiner. So, wenn man so guckt und dann gehen wir dahin, kann aber auch die Unkrauthöhe machen. Guck mal, hier steht er erstmal sauber, bei mir ist das hier so ein bisschen der Rand mit drin. Das verzerrt so manchmal ein bisschen, oder? Ja. Ja, gut. Interessanter Vergleich, glaube ich, auf jeden Fall. Weil rein optisch hätte ich gesagt, die sind gleich gut, aber wenn man das jetzt so sieht, würde ich sagen, doch, der Striptil ist doch deutlich stärker nochmal. Also von der Pflanzenentwicklung her würde ich das jetzt auch sagen, der Striptil-Mais sieht doch deutlich stärker aus. Ja. So, wir gucken uns jetzt übrigens noch in diesem Video jetzt gleich, ich fahre da noch rüber, wir gucken uns noch das Mais-Stangenbohnengemenge an. Das wird viel nachgefragt, ist auf jeden Fall ganz interessant. Mais-Stangenbohnen, das Einzige, glaube ich, ist, dass man die richtig sauber kriegt, die Bestände, ne? Ja, das ist die hohe Kunst und die Schwierigkeit, die wir haben. Ansonsten, glaube ich, hat das viel Potenzial. Und einige von euch haben gesagt, ist der Horror zum Ernten. Werde ich sehen. Also vor 2 Jahren habe ich den gehäckselt. Da war das eigentlich gar kein Problem. Da ging das wunderbar. Kann ich mir aber auch vorstellen, wenn das richtig voll hängt, da das so ineinander verflochten ist. Ja, das wickelt dann ganz gerne mal im Schneidwerk auch. Also das, weiß ich nicht, ob ich mir mit meinen 50 Hektar Sonnengefallen getan habe. Muss ich sonst nächstes Jahr wieder Erbse anbauen. 10%. Gut, Leute, wir fahren da erstmal hin. So, wir gehen mal jetzt hier über diese Stelle. Dieser Rand, aber was hat der Rand verbrochen hier? Die Beschattung, Leute, ist so krass. Seht ihr am Mais selber, wie flach der ist und wie hoch er dann rauskommt. Und gehen wir mal hier durch. Hier, ich zeige euch einfach immer jedes Mal dieselbe Stelle. Dann heißt es nachher nicht so, ich habe mir sonst das Beste rausgesucht. Also ihr seht, wir haben hier die Sorte Amello, ist das, mit dieser richtig guten Jugendentwicklung. Das ist ja auch hier mit der letztgelegte. Und wir gehen jetzt mal hier durch. Ich habe ja auch gezeigt, der grünt ein bisschen wieder aus. Ja, vor allen Dingen diese Pflanze hier ist die einzige, die jetzt da durchkommt. Ich muss mal schnell mal gucken, welche das war. Die ist nicht so typisch für mich. So, ich habe natürlich hier keinen Empfang und kann euch nicht sagen, welche das ist. Aber Greiskraut. Greiskraut, da scheint das Herbizid eine Schwäche zu haben. Ja, wenn man so ein bisschen sieht, das kommt jetzt hier durch. Das wird Gott sei Dank nicht sehr hoch. Ja, aber hier ist zum Beispiel, wo es hier mehr ist, da sieht der Mais nicht so gut aus von der Jugendentwicklung. Seht ihr das? Ist Vorgewende. Vorgewende könnte auch noch eine andere Sorte sein, die wir dann gelegt haben. Auch möglich. Weil hier im Bestand hatten wir nachher der Amello. Da müsste ich nochmal nachgucken in der Schlagkartei. Beziehungsweise in unser Büchlein, wie wir uns das aufgeschrieben haben. Jetzt haben wir hier die Bohne, die jetzt anfängt zu ranken. Und ich habe euch ja, guck mal, wie doll das hier wird. Ne? Und das ist so ein bisschen im Prinzip der Nachteil an diesem Gemenge, dass wir herbizidtechnisch nicht viel anzubieten haben, um das sauber zu bekommen. So, wir ziehen mal hier die Bohne raus. Also noch sehe ich keine Knöllchen, aber die kann ich auch abgerissen haben. Weil das Problem ist, welches wir hatten. Das Problem ist, welches wir hatten, war einfach, dass durch das Striptil vor 2 Jahren hatten wir keine Knöllchen. Das heißt, die Stickstofffixierung fand nicht statt. Und aus diesem Grund habe ich ja die Bohne dazwischen gestellt. Ja? A, damit der Mais Jugendentwicklung hat und zweitens, damit er quasi voranwächst und damit die Bohne nicht jetzt sofort sich mit dem Striptil versorgt. Jetzt sieht das aber so aus, als wäre das wieder ausreichend Stickstoff, dass sie nicht das Ganze macht. Sie rankt jetzt hier schon an der Seite hoch. Und ja, im Prinzip müssen wir uns mal gucken, wie es voranwächst. Am liebsten baue ich natürlich Kulturen ein, wo man den Wuchs so ein bisschen im Griff hat, beziehungsweise wo man das alles auch sauber halten kann. Weil dieses Jahr haben wir ein wüchsiges Jahr. So, du hast alle Karten verspielt, jetzt wird es dreckig und man hat es dann auch langfristig irgendwie dreckig. Das samt ja dann trotzdem aus. Der sieht jetzt erstmal gut aus und der hat ja auch erstmal genug Wasser, der Mais, um da ein bisschen gegen anzukämpfen. Ertraglich muss ich halt nicht ganz so viel abliefern wie beim herkömmlichen, um hier zu performen. Und
ja, im Prinzip, ich meine, dieses Jahr ist ein Erbsenjahr, dieses Jahr ist ein Leguminosenjahr, muss man halt gucken, was man da erntet. Am liebsten würde ich sowas machen wie Soja oder sowas. Kriegt man halt gut sauber gehalten, hat eine schöne Vorkultur für den Weizen. Ja, müssen wir mal gucken, wie langfristig das hier im Anbau ist. Ja, erstmal sieht es okay aus, gucken, wie wir ernten. Ich denke mal 30, 40 Tonnen werden wir auch ernten und schaffen. Und dann ist das eigentlich auch gut wirtschaftlich gewesen. Aber da muss man gucken, wie geht es denn im Nachgang weiter. Hier soll eigentlich, ja, ist ein ganz schwieriger Standort, sage ich euch ehrlich, wie es ist. Weil der Boden ist eigentlich ganz okay, aber wir haben hier mit 300 Dammwild zu tun, die hier ständig drauf rumäsen. Und von daher kommt hier immer nur in Frage Roggen, Gerste, Raps. So Mais vielleicht noch so. Und dann ist man relativ gehemmt. Ich will eigentlich dieses Jahr versuchen, ein Granweizen hier hinzustellen. Das ist so ein bisschen Grenzstandort. Also ich bin generell so ein bisschen Grenzstandort, wo man jetzt sagt, ja, macht doch mal einen Roggen wegen der Trockenheit und so. Aber ich kann euch sagen, die letzten Jahre hätte der Weizen immer besser performt, weil einfach ich trotzdem A und B geschafft habe von der Wertigkeit. Und dann ist die Vergütung trotzdem besser. Und dann muss ich 1 bis 2 Tonnen Roggen mehr ernten, um überhaupt dahin zu kommen. Und Weizen gibt es inzwischen sehr trockentolerante Sorten, die dann ja trotzdem noch ein bisschen was bringen. Und ja, von den Anbaukosten kriege ich inzwischen einen Weizen auch sehr günstig hingestellt. Von daher nimmt sich das nicht viel. Und dann ist, würde ich fast sagen, der Roggen nicht so die liebste Variante bei mir. GPS will ich jetzt eigentlich nicht verkaufen, sind die meisten Anlagen hier auch nicht so interessiert. Und da hast du immer noch mal zusätzlich das Risiko, dass er sich hinlegt in der Ernte, wenn es nass wird, da die Qualitäten da auch wegkippen. Also hätte ich mehr Acker, dann würde ich sicherlich vielleicht ein bisschen Roggen noch mit reinnehmen. Aber so muss ich auch mal gucken, dass die Partien halt immer passen, dass du nicht so oft die Spritze sauber machen musst mit Pflanzenschutz, dass sich das alles ein bisschen im Rahmen hält. Deswegen einfach mein Gedankengang. Ja, deswegen wollte ich hier eigentlich einen Granweizen hernehmen und das eigentlich mal gucken, wie der hier performt. Gerste habe ich dieses Jahr eigentlich auf anderen Schlägen vorgesehen und da müsste das eigentlich auch aktuell erstmal hin. Weil das dann mit der Fruchtfolge auch besser hinpassen würde. Man weiß ja auch immer nicht, wie kommt man mit der Gerste klar nach dem Mais. Wenn wir, ich sag mal, 20. September durch sind mit den Hexen, alles wunderbar, können wir drillen, zack, Ende, los geht's. Aber wir haben ja auch Jahre gehabt, da waren wir 5. Oktober und bis wir dann, sag ich mal, bis mit der Hexenkette durch sind, bis wir drillen, ist ja 20. Oktober, das ist für meinen Standort eigentlich schon viel zu spät für eine Gerste. Haben wir aktuell noch zu stehen, die war sehr spät. Sieht jetzt nicht so schlecht aus, aber ich sag mal, 7, 8 Tonnen werde ich da auch nicht ernten, glaube ich wahrscheinlich, weil die einfach zu spät dafür in der Erde war. So, mein Gedankengang. Also am liebsten würde ich statt so ein Gemenge, würde ich natürlich irgendwie eine Erbse noch anbauen. Das ist eine geilere Vorkultur, Vorfrucht für einen Weizen, für eine Gerste oder so. Und ich würde auch, oder eine Ackerbohne oder wie heißt das andere? Sojabohne, ja, aber da muss man gucken, Wertschöpfung. Aktuell bin ich so ein bisschen am Telefonieren, vielleicht mit einem anderen Landwirt noch zusammenzuschließen und vielleicht Soja, ja, vielleicht eine Partie zu haben, eine größere Menge, dass sich das vermarkten lohnt, dass man da vielleicht eine gute Wertschätzung hat, Schöpfung hat, weil Soja ist natürlich eine super interessante Kultur, ja, weil man da auch die gut in Direktsaat stellen kann. Das kriegt man wirklich gut hin mit Soja, passiert auf der ganzen Welt in Direktsaat. Die mag das wirklich gerne. Das Einzige wäre das Draper-Schneidwerk zum Dreschen. Naja, muss man gucken. Gut, Leute, viel gequatscht hier. Ich will das auch jetzt dabei belassen. Das war's erstmal. Und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Gucken wir. Nächste Folge könnte Dreschen sein. Das kommt jetzt Donnerstag raus. Laut Wetterbericht könnten wir Samstag, Sonntag dann dreschen. Bin ich gespannt. Ich habe echt Bock. Ich will jetzt nur sehen, wie die Erträge bei mir sind. Bis dann, Leute. Ach so, noch ein kleiner Reminder. Guckt noch mal in den Shop. Wir haben immer noch 4 für 3 neue Motive drin. Also 4 kaufen, 3 bezahlen. Das ist, glaube ich, ein geiler Rabatt. Von daher vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.